An unser Teleprojekt wandte die Familie Romanova aus der Stadt Rivda, Sverdlovsker Gebiet. Vor einigen Monaten kam ein Unglück über sie. Man stellte ihrem jüngeren Sohn die Diagnose bösartiger Tumor in beiden Augen. Играл с ребенком и увидел, что Ich habe mit dem Kind gespielt und bemerkt, dass ein Auge abartig spiegelt. Am nächsten Tag haben wir an unsere lokale Poliklinik gewandert. Eine Ärztin hat uns untersucht und nach Jekaterinburg ans Gebietskrankenhaus verwiesen. Sie hat eine schlechte Diagnose vermutet, aber noch nichts zu uns gesagt. Wir sind ins 9. Krankenhaus gefahren und schon dort hat man uns alles erzählt, dass es solche furchtbare Diagnose gibt. Das Retinoblastom entwickelt sich zumeist im Kindesalter und ist genetisch bedingt. Damit Kirjuscha sehen kann, wandten die Eltern des Jungen an alle bekannten russländischen Kliniken. Aber nur israelische Ärzte entschlossen sich zu helfen. Dank Hilfe von Kollegen sind Kirill und seine Mutter am 7. März nach Tel Aviv geflogen. у нас лечение происходит в России только в Москве. Bei uns in Russland führt man solche Behandlung nur in Moskau, in der Gelm-Golens-Klinik durch. Im Grunde genommen, in der Klinik während dieser Phase operiert man einfach ein Auge heraus und rettet das zweite. Jetzt untersucht man ihn, er gibt Analysen. Man braucht eine Operation. Weiter muss man jede 3 Monate dorthin für 2 Tage fliegen, um Chemotherapie einzuleiten. Das gilt für nächste 2 Jahre. Israelische Ärzte meinen, dass Kirjuschas Augenmuskeln gut arbeiten. Das bedeutet, dass Behandlungsperspektiven die günstigsten sind. Прогноз, врачи ставят, что Ärzte prognostizieren, dass wenn alles in Ordnung wird, führt man eine Behandlung durch. Dann bleiben beide Augen erhalten. Sehvermögen eines Augens noch die Frage ist, aber mindestens bleibt das Auge erhalten, weil es jedenfalls ein Trauma für das Kind wäre, wenn man ein Auge herausoperiert, aber das zweite in Ordnung ist. Für die weitere Behandlung muss man etwa $100.000. Es ist ungefähr 3 Millionen Rubel. Wir haben keine solche Summe. Das gesammelte Geld reicht Kirill nur dafür, um in einer israelischen Klinik unterstützt zu werden. Damit man dem Kleinen schneller operiert und seine Augen erhalten bleiben, muss man so schnell wie möglich notwendige Summe sammeln. Wenn Sie detaillierte Informationen über Kirill erfahren möchten, können Sie anrufen 800 119 29. Der Anruf ist in allen Regionen von Russland kostenlos. Die ganze Information über das Projekt Er braucht dich suchen Sie in der Website unter www.help-children.net.